Das hier ist meine Version vom Melon Sour. An Alkohol brauchen wir Melonenlikör und Orangenlikör. Vom Melonenlikör 4,5cl und vom Orangenlikör 1,5cl. Dann 3cl frischer Zitronensaft und 1cl Zuckersirup. Das shaken wir dann auf Eis durch und seien es in einen Tumbler mit Eiswürfeln ab, geben noch eine Limettenscheibe als Garnierung dazu und schon habt ihr euren Drink. Cheers!